Hallo und herzlich willkommen hier zu einem kleinen Designwettbewerb hier bei anulu.ch. Wieder ja mit habt bekommen, habe ich mich auf 1. Januar meinen Namen gewechselt. Ich heiße jetzt neu anulu.ch, vorher habe ich ja Anulu Swiss LP geheißen. Und ich habe ja ein Intro gemacht bekommen von einem Abonnement, das ist schon ein paar Monate her, ein Anulu Swiss LP Intro, wie ihr jetzt hier heute seht. Und das kann ich jetzt natürlich noch einmal, danke vielmals hier an dieser Stelle von mir aus. Das kann ich jetzt natürlich nicht mehr brauchen, weil ich jetzt ja nicht mehr so heisse. Das heisst, ich brauche ein neues Intro. Und dann ich denke, vielleicht gibt es ein paar begnadete Intro-Hersteller unter meinen Abonnenten, die Lust hätten, mir ein neues Intro zu machen. Es gibt da natürlich auch etwas zu gewinnen, also das mache ich dann natürlich nicht für nichts. Ich bin natürlich kein Sauhund. Also zu verlosen gibt, also das beste Intro, das ich bekomme, bekommt ein Spiel im Wert von bis zu 20 Franken. Also das dürft ihr euch frei auswählen, da dürft ihr dann gerne sagen, was ihr gerne hättet. Und vielleicht mache ich auch noch Platz 2 und Platz 3, dass die auch noch etwas bekommen. Ja, je nachdem wie viele Einsendungen das ich habe, wird es für die restlichen Plätze auch noch etwas geben. Was ich so ein bisschen für Bedingungen habe für das Intro. Also eigentlich nur zwei Sachen. Den Rest könnt ihr euch wirklich frei austoben. Da dürfen wir auch mehrere schicken, wenn euch das gelust. Es sollte von der Länge her zwischen 10 und 15 Sekunden sein. Nicht viel weniger und nicht wirklich viel drüber. So ein richtig kurzes, aussagekräftiges Intro. Einfach anulu.ch. Die Musik, die ihr dazu tut, muss copyrightfrei sein, weil ich muss ja das von einem Let's Play oder sonst ein Video können tun. Und da darf man natürlich, ja, YouTube hat ja gewisse Richtlinien, also da darf man dort nicht Eye of the Tiger oder so drunter tun. Also es muss copyrightfreie Musik sein. Oder ja, unter Umständen dürfte man auch nicht böse sein, wenn ich ein eigenes Lied würde drunter tun. Aber wenn es natürlich passt, wie ihr es gemacht habt, ist es natürlich noch viel besser. Also, noch einmal zusammengefasst, was brauche ich? Ein neues Intro mit anulu.ch. 10 bis 15 Sekunden, Musik copyright frei. Zu gewinnen gibt es ein Game im Wert bis zu 20 Franken. Also ihr dürft natürlich auch ein Game für einen Stutz nehmen, bin ich auch nicht böse. Aber ja, Maximum 20er Noten. Ihr könnt mir entweder über YouTube oder über Facebook oder über Steam könnt ihr mir schreiben, wenn ihr irgendetwas habt. Dann gebe ich euch die E-Mail-Adresse und dann könnt ihr mir das über ein E-Mail schicken oder mal schauen, wie wir das dann machen. Ich würde sagen, ich gebe euch Zeit einen Monat von heute an. Heute haben wir ja am Montag, der 18. Dann machen wir bis am... Wisst ihr was? Wir machen bis Sonntag, 21. Februar. Oder Zeit habt, das ist ein bisschen mehr als ein Monat. Dann ja, habt ihr genug Zeit, für mir ein geiles Intro zu machen. Ja, ich hoffe, ihr habt Spass an dieser Aufgabe. Ich will jetzt auch nicht irgendwie als faul erscheinen. Ich finde es nur cool, mit der Community etwas zu machen. Das letzte Intro hat mir auch Abonnent gemacht, das habe ich hure geil gefunden. Wenn du selber ein YouTuber bist, dann kann ich dich gerne nachher unter jedem Video noch verlinken, das ist mir auch absolut gleich. Ja, tobt noch aus, merci vielmals fürs Zuhören, ich wünsche euch viel Spass beim Intro stellen. Wir sehen uns wieder bei einem Video. Ciao, ciao, mach's gut!